Wir befinden uns in Russland. Hier soll es bekanntlich die härtesten und verrücktesten Gangster geben. Darunter befindet sich nun eine echte Gangsterkatze. Zumindest äußerlich kann sie mit den schweren Jungs mithalten, denn auch sie ist voller Tätowierungen. Ja, echte Tattoos zieren die Haut des Tieres. Was sich der Besitzer dabei gedacht hat, ist mehr als fragwürdig. Bei echten Gangstern scheint es wohl nicht an Kreativität zu fehlen, wenn es um Verbrechen geht.